Sieht richtig schön schrullig aus in diesem Pulli. Geil. Schrollerinchen, Schrollerinchen. Es ist ein altes Hähnchen. Oder halt auch sehr hip. Schrullig und hip. Sie liegt manchmal sehr nah beieinander. Von da nach da. Und wenn wir uns jetzt zum Beispiel entscheiden, das auch nochmal umzubauen oder so, ist das sehr entspannt. Braucht man nicht so viel. Man kann das auch verstellen, wenn man möchte. Es war den ganzen Tag grau und es hat geregnet und jetzt haben wir Sonne. Sollte es einem dann doch mal kalt werden, ist Segen die ultimative Wärmegeneration. Optimales Premium-Holz. Immer schön spalten. Hier. Wir haben jetzt hier schöne Sticks vorgeschnitzt. Damit schön Luft dran kommt und das Feuer gut fassen kann. Soll ich das so drauflegen? Ja, genau. Soll ich die nur so? Mhm. Wir machen Stockbrot. Auf ein halbes Kilo machen wir so einen halben Beutel Hefe. Zack.
Kannst du es in Wasser auflösen. Jetzt muss ja noch gleich eine halbe Stunde gehen. Dann schnitzen wir uns einen schönen Stock. Oh ja, Stockschnitz. Inspiriert bei Fritz Meinecke. Ist nur kein Speck drin. Nur kein Speck drin, das stimmt. Oh shit, aber der Käse kommt noch rein. Käse kommt drauf rein. Das war das nicht. Ja. Schön Käse rein. Zwei? Reicht das? So? Geschmolzene Käse. Boah, schneidet sich das zart. Hallo, guten Morgen. Wir haben überlebt. Wir haben es tatsächlich geschafft, Tessina so warm zu bekommen, dass sie überlegt hat, eine Schicht auszuziehen. Und zwar den Bären. Also Bär mit Kombination Defense 6 ist auch bei minus 2 Grad für große Frostbeulen geeignet. Ja. Oder sogar übergeeignet, könnte man fast sagen. Ne? Am Anfang war mir fast ein bisschen frisch, da hatte ich noch die Wärmflasche, aber nachts ist mir richtig warm geworden. Oh, wir haben bis um kurz nach 10 geschlafen. So spät? Okay. Und über dem See liegt Nebel. Geil. Jo, jetzt gibt's Kaffee. Nicht mehr warm.